Von der Starkenburger Hütte zur Franz-Senn-Hütte. Die Tour führt zunächst zum Seejoch. Von dort aus zieht sich der Weg auf fast gleicher Höhe hin bis zur Seeducker Hochalm, wo man gut eine Mittagspause einlegen kann. Diese Tour ist zugleich die erste richtige Etappe des Stubaier Höhenweges. Für die Anreise fahre ich von Fulpemes aus mit der Kreuzjochbahn bis zur Mittelstation. So. Von dort aus geht es über Forstwege weiter bis zur Starkenburger Hütte. Aber jetzt kurz. Altes Geröllfeld. Man sieht jetzt hier schon, dass der Stubaier Höhenweg ja nicht nur wandern auf irgendwelchen bequemen Wegen ist, sondern ich wollte mal hier ein paar Meter runterfällt und sich was für die Wachstum tun. Und ist hier ganz alleine unterwegs. Teller. Da kriegen wir jetzt Umsatz, wenn es auch nicht mehr.
nicht. So, hier können wir mal wieder ohne Mühe ein paar Meter machen. So, schöner, einfacher Weg. Da lässt sich jetzt echt... Hello, Sheep. So, dann ist das die Seeducker Hochalm. Das Essen in der Seeducker Hochalm ist handfest und gut. Und ich gönne mir auch eine Kleinigkeit. Immerhin bin ich schon 3 Stunden im Regen unterwegs. Schal und Mütze eines anderen Gastes werden so lange im Ofen getrocknet. Ich überlege ganz kurz, ob ich hier wirklich durch will. Umkehren ist aber keine so richtig gute Option. Und ich sehe an den Fußspuren, dass hier zahlreiche Leute vor mir entlang gegangen sind. Auch alle, die kurz vor mir von der Starkenburger Hütte aufgebrochen sind. Die Bäche sind halt ungewöhnlich voll. Die letzte Wirtin hat ja auch gesagt, dass es hier oben jetzt gerade noch so geht. Aber unten im Tal laufen die größeren Bäche jetzt alle richtig über. Man kann mir besonders sicher. Und am Schluss war dann auch ganz ordentlich. Ich war froh, dass ich dann über den Trüb. Thank you.
kurz vor der Franz-Senn-Hütte kommt nochmal eine kleine seilversicherte Passage. Und davor nochmal der Wasserfall. Das sieht man in der 3D-Karte hier sehr schön. Wenn El Bato nicht genügend Bier auf den Hütten kaufen kann, wird er sterben. Oder noch viel schlimmer, er muss Tee trinken.